Ich habe gestern einen Text geschrieben und da mir das Ganze ziemlich gut getan hat, wollte ich den mit euch teilen. Ich bin nicht meine Vergangenheit. Die Gedanken und antrainierten Verhaltensmuster haben keine Macht über mich. Das Ego hat keine Macht über mich. Verzweifelte kleine Kinder schreien gerne sehr laut. Aber wenn man dann genauso reagiert, füttert man das eigene Ego nur. Das Ego, das verletzte innere Kind, braucht eine liebevolle Umarmung und keinen Tritt. Ich habe Liebe verdient, denn ich bin wertvoll. Ich bin das Universum und alles darüber hinaus. Ich selbst bin eigentlich auch pure Liebe. Sie pumpt durch meine Adern und nennt sich Leben. Danke, dass ich lebe und fühlen kann und diese Welt erfahren kann. Die Welt ist wunderschön. Alles ist verbunden und keimt und wächst. Die Natur ist mein Körper, mein Garten. Meine Adern geben ihr Wasser. Mein Herzschlag den ständig wiederholenden Rhythmus, nachdem alles geschieht. Ich bin Gott. Alles, was ich sehe, ist Gott, denn es ist wunderschön. Es tut so gut, frei zu sein und zu fliegen wie ein Albatros. Ich weiß, dass ich irgendwann einen Kreis vorfinden werde. Es existiert auch, wenn man es loslässt, ein pinker Luftballon. Der Luftballon braucht keinen Halt, er kann fliegen. Es tut am Anfang sehr weh, aber ich kann alles loslassen. Ich brauche nichts, denn alles ist gut. Ich bin von nichts abhängig, ich bin frei und kann selbst entscheiden. Ich brauche keine Unsicherheit. Die größte Sicherheit kommt zu mir, wenn ich die Sicherheit verlasse. Ich brauche kein Versteck, keinen Mäusebau. Ich will die Welt erkunden und sie spüren. Und Mausi streicheln. Ihren Herzschlag, der auch mein Herzschlag ist. Einfach sein. Ich bin. Und das ist schön.